So, ich möchte euch kurz erzählen, wie man mit einem Tangramm arbeitet und wie ihr eure Mappe lösen könnt. Also zuerst müsst ihr hier dieses Tangramm ausschneiden. Ganz wichtig, ne? Schön ordentlich so auf der Linie schneiden. Den Rest könnt ihr dann natürlich wegschmeißen. Und da das jetzt für ein Video tatsächlich ein bisschen langweilig ist, mir beim Ausschneiden zuzugucken, habe ich das schon mal ausgeschnitten. Hier, dass du mir das auch glaubst. So sieht das dann bei dir aus. Ist das falsch rum? So, dann das Parallelogramm, ein kleines Dreieck, das Quadrat, noch ein kleines Dreieck und das große Dreieck. So, diese Formen brauchen wir gleich immer. Wir schieben sie noch mal ein bisschen zur Seite. Also die erste Aufgabe, du öffnest dein Heft, schneidest das aus, das haben wir jetzt gerade schon gemacht. So, jetzt sollst du immer die verschiedenen Figuren legen. Hier also ein Tangrammhasen, das machen wir jetzt auch einmal zusammen. Du kannst also genau schauen. Hier das große Dreieck, dann das zweite große Dreieck darunter. Das Quadrat ist der Kopf. Wenn das dir zu schnell geht, einfach beim Video auf Pause klicken. Dann das eine Ohr und dann hier seine Pfote, ein kleines Dreieck und noch ein kleines Dreieck. Und sein zweites Ohr. Und schon haben wir unseren Hasen fertig gelegt. Jetzt steht hier, dass du als nächstes die Umrisse auf Seite 12 einzeichnen sollst. Ich habe hier mal ein Heft mitgebracht. Das schlagen wir jetzt auf Seite 12 auf. So. Und zeichnen das einfach ein. Am besten mit Lineal und Bleistift. So. Ich nehme mal einen roten Stift, damit du das besser sehen kannst. So, also hier ist sein Kopf. So, dann das Dreieck für seinen Körper. Ja, zeichnest du hier. Und hier siehst du auch schon immer die Ansätze von den Figuren. Die musst du also tatsächlich einfach nur weiter zeichnen. Jetzt musst du das hier noch trennen in der Mitte, dass es wieder zwei Dreiecke sind. Und schon bist du auch fertig. So, wir blättern nochmal zu Seite 12. So, hier steht jetzt nämlich, zeichne die fehlenden Linien ein und male den Hasen schön an. Das habe ich auch direkt erledigt. So, hier liegt noch unser kleiner Hase. Den brauchen wir nämlich gleich nochmal. Die nächste Seite. So, wir blättern zurück. Haben wir gemacht. Kannst du einen anderen Hasen legen? Versuche es. So sieht dann mein Hase aus. Ich muss zugeben, das mit dem Zeichnen ist auch für mich als Mathelehrer gar nicht so einfach. Aber vielleicht ist das ein Trost für euch und zeigt, dass ihr auch ruhig mutig sein könnt. So, ich habe ihm wieder seinen Körper und seinen Kopf so gelassen. Und dann aber hier seinen Schwanz. Und die Ohren sind, würde ich sagen, ein bisschen hintereinander. Und mir fällt gerade auf, ich habe sein zweites Ohr vergessen aufzuzeichnen. Das ist natürlich hier. Und hier hatte ich dann dieses einfach da drunter geschoben. So, dann ist das
mein Hase und sein zweites Ohr, das zeichne ich auch direkt hier nochmal ein. Wieder mit Geodreieck, das geht noch ein bisschen besser. Also ein bisschen schräg hier das Ohr. So. Und dann so. Und so. Und fertig ist mein Hase. 2 Ohren. Super. Ganz süß. Und schon habe ich das erste Tier gelegt. So kann ich jetzt mit dieser Mappe jede Menge verschiedene Tiere legen. Und wenn du die Mappe fertig hast, dann kannst du überall im Internet, zum Beispiel auf kindermalvorlagen.com, so eine Übersicht sehen mit ganz, ganz vielen verschiedenen Tieren. Aber deiner Fantasie sind auch wirklich keine Grenzen gesetzt. Mach das einfach, wie du denkst. Und jetzt wünsche ich dir ganz, ganz viel Spaß bei deinem eigenen Tangram.